Schülern, heute präsentiere ich mein Projekt. Es heißt, wie sinnvoll sind autofreie Tage für die Umwelt. Zuerst erzähle ich euch von meinen persönlichen Erfahrungen. Danach erkläre ich, wie diese Situation in meinem Heimatland ist. Und zuletzt nenne ich die Vor- und Nachteile und sage meine Meinung davon. Also ich habe kein eigenes Auto, deshalb kann ich nicht an dieser autofreien Tag teilnehmen. Außerdem kann ich mich nicht an einen Tag erinnern, an den meine Familie oder ein Bekannter ohne ihren Autos waren. Trotzdem habe ich vor einiger Zeit etwas Unglaubliches gesehen. Während der Pandemie letztes Jahr habe ich gemerkt, dass die Straßen fast leer waren, weil die Menschen Angst vor dem Virus hatten. Wissenschaftler haben bemerkt, dass die Luftverschmutzung gesunken hat, denn weniger Autos und Verkehrsmittel wurden benutzt. Ich habe recherchiert, dass am 22. September findet es jährlich der autofreie Tag statt in verschiedenen Ländern weltweit. Er wurde in den 90er Jahren erfunden und statt mit dem Auto zu fahren, man sollte mit dem Fahrrad oder mit dem öffentlichen Verkehrsmittel oder zu Fuß sich bewegen. Der Tag wurde in Mexiko offiziell implementiert vor 3 Jahren, in 2018. In einigen Städten wie Mexiko-Stadt gibt es auch ein Programm, in dem man darf nicht das Auto fahren, wenn das Nummernschild in einer spezifischen Zahl endet. Denn es gibt immer viel Stau, weil 8 Millionen Personen dort wohnen und die meisten fahren zur Arbeit mit dem Auto, mit dem Bus oder mit dem Taxi. Leider gibt es noch nicht ein Programm wie dieses in Monterrey und es ist das Gleiche. Trotzdem in Deutschland und anderen deutschsprachigen Ländern werden die Autos weniger benutzt, weil sie ein tolles öffentliches Verkehrsmittel haben und man bewegt sich üblich mit der U-Bahn, der S-Bahn, der Straßenbahn oder mit dem Fahrrad irgendwo hin. Natürlich, bei jeder Situation gibt es Vorteile und Nachteile. Ein Vorteil, diesen Tag ohne Auto zu machen, ist, dass es umweltfreundlicher ist. Wir konnten die Luftverschmutzung kontrollieren, denn es wurde weniger Abgase geben. Oder zum Beispiel, wenn wir in Monterrey das System wie in Mexiko-Stadt hätten, dann wahrscheinlich würde es weniger Verkehr auf die Straßen geben und wir konnten schneller an einem Ort ankommen. Trotzdem denke ich, es funktioniert nur, wenn die öffentlichen Verkehrsmittel bequem, verfügbar und schnell sind oder wenn das Land Radwege und Gehwege hat. Sonst wird es nicht praktisch, wenn es besser mit einem Auto zu fahren ist. Ein anderer Nachteil ist, dass in einigen Städten die Orte sind zu weit weg voneinander und es ist sehr schwierig, zu Fuß zu gehen. Zum Beispiel die Leute, die in einem Krankenhaus arbeiten, können nicht spät ankommen, wenn es einen Notfall gibt. Ich denke, dass autofreie Tage zwar sinnvoll für die Umwelt sind, obwohl vielleicht man kann die Konsequenz nicht sofort sieht. Es ist eine Möglichkeit für Menschen, um gesunde Lebensstile zu haben, aber es wurde ehrlich sinnvoll, bis jede Stadt sich adaptieren und die öffentliche Dienst verbessern. Außerdem denke ich, dass diese autofreien Tage nützlich sind, um Menschen andere umweltfreundliche Transportmittel auszuprobieren und um bewusst zu sein. Ich würde gerne in einer Stadt leben, wo ich zu Fuß zur Schule gehen kann und am Wochenende kann ich spazieren gehen mit meinem Fahrrad auf dem Radweg. Danke für Support und happy Fragen. Gut, erstmal danke. Bevor ihr die Rückmeldung gebt, adoptieren ist nur für ein Kind, ein Hund ohne Eltern, ja, adoptieren. Du meinst hier annehmen. Ich kann eine Methode, eine Struktur annehmen, ne? Nicht adoptieren. Und du hast eben auch noch etwas gesagt. Ich habe es jetzt nicht notiert. Gut, deine Erfahrung war sehr gut beschrieben übrigens. Rückmeldung? Wer gibt eine Rückmeldung? Dario. Ich habe das Thema sehr interessant gefunden. Und ja, in Mexiko-Stadt hat die Stadt ein Tage ohne
ohne Autos annehmen. Aber es gibt einige Leute, die mehr Autos die mehr Autos kaufen. Und ich will fragen, was denkst du, dass die Stadt machen soll über diese Leute? Ich denke, ich denke, diese Leute sollen das nicht machen zuerst, weil dann wir sehen keine Konsequenz oder Wirkung, wenn dieses System implementiert ist. Aber ich denke vielleicht nicht, weil sie folgen die Regeln nicht. Ja, vielleicht hier ist auch der Punkt, die Stadt zuerst, die Stadt oder der Staat muss gute öffentliche Verkehrsmittel geben, ne? Und dann sie können Autos verbieten oder so. Aber jetzt, wie du gesagt hast, wie können wir uns hier bewegen, ne? Übrigens, spazieren gehen ist nur zu Fuß. Mit dem Fahrrad ist Fahren, okay? Das war noch, was ich hatte. Okay, noch eine Rückmeldung? Nein, dann gehen wir weiter zu Monse. Monse, los.